سلام به همه زبان آموزان عزیز، خوش آمدید به قسمت 11 از آموزش مکالمه زبان آلمانی در 20 جلسه. در این جلسات ما میخوایم مکالمات بسیار ساده و روزمره رو و همینطور جملات و اصطلاحات آلمانی رو به ساده ترین روش ممکن یاد بگیریم که شما بتونید به راحتی آلمانی حرف بزنید. پس لطفاً تمام قسمت ها رو با من دنبال کنید و تا آخر ویدیو با هم همراه باشید. و اینکه یادتون نره که هر ویدیو رو چندین بار تکرار کنین. میتونید برای مثال در هنگام انجام کارهاتون مثل ظرف شستن، رانندگی کردن، ورزش کردن و غیره ویدیو رو پخش کنید و با من تکرار کنید. پس لطفاً تا آخرش با من همراه باشید. بریم که شروع کنیم. Ich bin groß یعنی من قد بلند هستم. Ich bin groß من قد بلند هستم. Ich bin groß. Ich یعنی من bin هستم. Ich bin من هستم. groß بزرگ قد بلند. Ich bin groß من قد بلند هستم. Ich bin groß. Ich bin groß. Ich bin groß. Sie ist klein یعنی او قد کوتاه است ولی منظورمون یه دختریه. او مؤنث. Sie ist klein او قد کوتاه است. او کوچک است. Sie ist klein. Sie ist klein. Sie یعنی او مؤنث. ist هست. Sie ist او هست. klein کوچک. Sie ist klein. Sie ist klein. Ich bin groß من قد بلند هستم. Sie ist klein او قد کوتاه است. Sie ist klein. Ich bin sehr groß یعنی من خیلی قد بلندم. Ich bin sehr groß من خیلی قد بلندم. Ich bin sehr groß. Ich bin sehr groß من خیلی قد بلندم. Ich bin groß میشد من قد بلندم دیگه. حالا sehr یعنی خیلی. Ich bin sehr groß. Ich bin sehr groß. Meine Freundin ist ziemlich klein. دوست من کمی قدش کوتاه است. Meine Freundin ist ziemlich klein. Meine Freundin ist ziemlich klein. Meine Freundin یعنی دوست من، دوست دختر من، چون دوستی یه دختره. Meine Freundin Freundin میشه دوست دختر. Ist هست. ziemlich یعنی کمی تقریبا. ziemlich klein کوتاه کوچک. klein Meine Freundin ist ziemlich klein. Meine Freundin ist ziemlich klein. Ich bin sehr groß. من خیلی قد بلندم. Meine Freundin ist ziemlich klein. دوست من کمی قدش کوتاه است. Meine Freundin ist ziemlich klein. groß یعنی بزرگ. groß بزرگ. Ich bin groß یعنی من بزرگم، من قدم بلنده. klein کوچک. klein کوچک. klein کوچک. Ich bin klein من کوچکم، من قدم کوتاهه. sehr یعنی خیلی. sehr خیلی. sehr خیلی. sehr مثلا sehr gut خیلی خوب. sehr schlecht خیلی بد. groß شد بلند. groß بلند. riesig غول‌پیکر عظیم. riesig مثلا ist riesig یعنی او غول‌پیکره، او عظیمه. klein کوچک. klein کوچک کوتاه. دیک میشه چاق. دیک چاق. du bist dick یعنی تو چاقی. du bist dick تو چاقی. stark یعنی قوی. stark قوی. ich bin stark یعنی من قویم. ich bin stark من قویم.
schwach ضعیف schwach ضعیف du bist schwach تو ضعیفی du bist schwach تو ضعیفی braun برنزه braun برنزه sie ist braun او برنزه است sie ist braun او برنزه است پس چه شد؟ groß بلند riesig غول‌پیکر عظیم klein کوتاه کوچک dick چاق stark قوی schwach ضعیف braun برنزه Ich habe blonde Haare یعنی من موی بلند دارم Ich habe blonde Haare من موی بلند دارم Ich habe blonde Haare. Ich habe blonde Haare Ich یعنی من habe یعنی دارم Ich habe من دارم blonde Haare موی بلند Haare میشه موها بلند هم که همون بلنده دیگه blonde Haare Ich habe blonde Haare. Meine Freundin hat schwarze Haare یعنی دوست من موهای مشکی دارد Meine Freundin hat schwarze Haare دوست من موهای مشکی دارد Meine Freundin hat schwarze Haare. Meine Freundin یعنی دوست من Freundin میشه دوست دختر hat یعنی دارد Meine Freundin hat دوست من دارد schwarze Haare موهای مشکی Haare میشه موها schwarz یعنی مشکی schwarze Haare موهای مشکی Meine Freundin hat schwarze Haare. Meine Freundin hat schwarze Haare دوست من موهای مشکی دارد Ich habe blonde Haare من موهای بلوند دارم Meine Freundin hat schwarze Haare دوست من موهای مشکی دارد Meine Freundin hat schwarze Haare. Mein Opa hat kurze graue Haare پدر بزرگ من موهای خاکستری کوتاهی دارد Mein Opa hat kurze graue Haare پدر بزرگ من موهای خاکستری کوتاه دارد Mein Opa hat kurze graue Haare. Mein Opa یعنی پدر بزرگ من Opa یعنی پدر بزرگ Mein Opa پدر بزرگ من hat دارد Mein Opa hat پدر بزرگ من دارد kurz میشه کوتاه kurz کوتاه grau میشه رنگ خاکستری grau Haare موها Haare موها حالا graue Haare موهای خاکستری kurze graue Haare موهای خاکستری کوتاه Mein Opa hat kurze graue Haare. Mein Opa hat kurze graue Haare پدر بزرگ من موهای خاکستری کوتاه دارد Sally hat lange lockige braune Haare یعنی سالی موهای بلند فر و قهوه‌ای دارد Sally hat lange, lockige, braune Haare. سالی hat یعنی سالی دارد lang یعنی بلند لوکیگه یعنی فر براون قهوه‌ای هاغه یعنی موها سالی hat lange lockige braune Haare سالی موهای بلند فر و قهوه‌ای دارد Sally hat lange, lockige, braune Haare. Mein Opa hat kurze graue Haare پدر بزرگ من موهای خاکستری کوتاه دارد سالی hat lange lockige braune Haare سالی موهای بلند فر و قهوه‌ای دارد Sally hat lange, lockige, braune Haare. blonde Haare موی بلوند blonde Haare مثلا Ich habe blonde Haare من موهای بلند دارم braune Haare
موی قهوه‌ای، موهای قهوه‌ای. braune Haare. Ich habe braune Haare. من موهای قهوه‌ای دارم. schwarze Haare. موی سیاه، موهای سیاه. schwarze Haare. موهای سیاه. Du hast schwarze Haare. تو موهای سیاه داری. graue Haare. موی خاکستری. graue Haare. موی خاکستری. Meine Oma hat graue Haare. مادر بزرگ من موهای خاکستری دارد. rote Haare. موهای قرمز. rote Haare. موهای قرمز. Sie hat rote Haare. او موهای قرمز دارد. lange Haare. موی بلند. lange Haare. موی بلند. Ich habe lange Haare. من موهای بلند دارم. kurze Haare. موی کوتاه. kurze Haare. موی کوتاه. Du hast kurze Haare. تو موهای کوتاه داری. lockige Haare. موی فر. lockige Haare. موهای فر. Er hat lockige Haare. یعنی او موهای فر دارد. glatte Haare. موهای صاف. glatte Haare. موهای صاف. Ich habe glatte Haare. من موهای صاف دارم. حالا با من تکرار کنین. blonde Haare. موی بلوند. braune Haare. موی قهوه‌ای. schwarze Haare. موهای سیاه. graue Haare. موهای خاکستری. rote Haare. موهای قرمز. lange Haare. موهای بلند. kurze Haare. موهای کوتاه. lockige Haare. موهای فرفری. glatte Haare. موهای صاف. Ich habe blaue Augen. یعنی من رنگ چشمام آبی است یا من چشمای آبی دارم. Ich habe blaue Augen. Ich habe blaue Augen. Ich habe blaue Augen. من چشمای آبی دارم. Ich habe یعنی من دارم. blaue Augen. چشمای آبی. blau یعنی رنگ آبی. Augen. چشمها. Augen. چشمها. Ich habe blaue Augen. Mein Cousin hat braune Augen. یعنی دختر خاله من چشمان قهوه‌ای دارد. Mein Cousin hat braune Augen. دختر عمو دختر خاله من چشمای قهوه‌ای دارد. Mein Cousin hat braune Augen. Mein Cousin یعنی دختر خاله دختر عمو کلن بچه های دایی و عمو و خاله و اینا کلن میشن کوزین. یعنی مثلا ما جدا نمی کنن. Mein Cousin یعنی دختر خاله من، حالا هر کدوم اینا میتونه باشه. hat دارد. braune Augen چشمان قهوه‌ای. braun یعنی قهوه‌ای. Augen یعنی چشمان. Mein Cousin hat braune Augen. Ich habe blaue Augen. من چشمان آبی دارم. Mein Cousin hat braune Augen. دختر خاله من چشمان قهوه‌ای دارد. Mein Cousin hat braune Augen. blaue Augen چشمان آبی. blaue Augen چشمان آبی. Du hast blaue Augen. تو چشمان آبی داری. braune Augen چشمان قهوه‌ای. braune Augen چشمان قهوه‌ای. Ich habe braune Augen. من چشمان قهوه‌ای دارم. grüne Augen چشمهای سبز. grüne Augen چشمهای سبز. Sie hat grüne Augen. او چشمهای سبز دارد. graue Augen چشمان خاکستری. graue Augen چشمای خاکستری. Er hat graue Augen. او چشمان خاکستری دارد.
حالا با من تکرار کنید. blaue Augen، چشمان آبی. braune Augen، چشمان قهوه‌ای. grüne Augen، چشمهای سبز. graue Augen، چشمان خاکستری. Mein Opa hat einen Bart. پدر بزرگ من ریش دارد. Mein Opa hat einen Bart. پدر بزرگ من ریش دارد. Mein Opa hat einen Bart. Mein Opa، پدر بزرگ من. hat، دارد. einen Bart، یک ریش. Bart میشه ریش. Mein Opa hat einen Bart. Mein Onkel hat einen Schnurrbart. یعنی دایی من سیبیل دارد. Mein Onkel hat einen Schnurrbart. Mein Onkel hat einen Schnurrbart. دایی من سیبیل دارد. Mein Onkel یعنی دایی من یا عموی من. hat، دارد. einen Schnurrbart، یک سیبیل. Schnurrbart میشه سیبیل. Mein Onkel hat einen Schnurrbart. Mein Opa hat einen Bart. پدر بزرگ من یک ریش دارد. Mein Onkel hat einen Schnurrbart. دایی من سیبیل دارد. Mein Onkel hat einen Schnurrbart. Meine Halbschwester hat Sommersprossen. یعنی خواهر ناتنی من کلکمک دارد. Meine Halbschwester hat Sommersprossen. خواهر ناتنی من یا ناخواهری من کلکمک دارد. Meine Halbschwester hat Sommersprossen. Meine Halbschwester، خواهر ناتنی من. Halbschwester میشه ناخواهری، خواهر ناتنی. hat، دارد. Sommersprossen، کلکمک. Meine Halbschwester hat Sommersprossen. Mein Stiefvater hat eine Glatze. یعنی ناپدری من کچل است. Mein Stiefvater hat eine Glatze. ناپدری من کچل است. Mein Stiefvater hat eine Glatze. Mein Stiefvater یعنی ناپدری من. Stiefvater میشه ناپدری. Vater به تنهایی یعنی پدر. Stiefvater ناپدری. hat eine Glatze، کچل است. Mein Stiefvater hat eine Glatze. Meine Halbschwester hat Sommersprossen. یعنی ناخواهری من کلکمک دارد. Mein Stiefvater hat eine Glatze. ناپدری من کچل است. Mein Stiefvater hat eine Glatze. Der Bart میشه ریش. Der Bart، ریش. Bart میشه ریش. Der Bart. مثلا Mein Vater hat Bart. یعنی پدر من ریش داره. Schnurrbart میشه سیبیل. Der Schnurrbart، سیبیل. Der Schnurrbart، سیبیل. Mein Bruder hat Schnurrbart. یعنی برادر من سیبیل دارد. Die Glatze، سر کچل. Glatze، سر کچل. Die Glatze، سر کچل. مثلا بگیم meine Oma hat Glatze. یعنی مادر بزرگ من سر کچل دارد. Glatze، die Glatze. Die Sommersprossen، کلکمک. Die Sommersprossen، کلکمک. Meine Schwester hat Sommersprossen. یعنی خواهر من کلکمک دارد. حالا با من تکرار کنین. Der Bart، ریش. Der Schnurrbart، سیبیل. Die Glatze، سر کچل. Die Sommersprossen، کلکمک. Ich trage eine Brille. یعنی من عینک میزنم. Ich trage eine Brille. Ich trage eine Brille. من عینک میزنم یا من عینک میپوشم.
Ich trage یعنی من می پوشم. eine Brille یک عینک. Brille میشه عینک. Ich trage eine Brille. Sie trägt einen Hijab یعنی او با حجاب است. Sie trägt einen Hijab. Sie trägt einen Hijab. Sie یعنی او مؤنث. trägt یعنی می پوشد. einen Hijab یک حجاب. Sie trägt einen Hijab. Sie trägt einen Hijab. Ich trage eine Brille. من عینک می پوشم. Sie trägt einen Hijab. او با حجاب است. Sie trägt einen Hijab. Gut aussehend یعنی خوشتیپ، خوش قیافه. Gut aussehend خوشتیپ، خوش قیافه. Er ist gut aussehend یعنی او خوشتیپه، او خوش قیافه است. hübsch زیبا، قشنگ. hübsch زیبا، قشنگ. hübsch زیبا. شون هم به معنی زیباست. جفتش هم معنی زیبا میده. شون زیبا. Sie ist sehr schön او خیلی زیباست. Sie ist sehr schön او خیلی زیباست. یا sie ist sehr hübsch او خیلی زیباست، او خیلی قشنگه. hässlich زشت. hässlich زشت. hässlich Du bist hässlich تو زشتی. Du bist hässlich تو زشتی. süß یعنی بامزه، شیرین. süß یا niedlich. süß و niedlich یعنی شیرین، بامزه، با نمک. süß Sie ist süß او بامزه است، او شیرینه. jung جوان. jung جوان. Ich bin sehr jung من خیلی جوانم. Ich bin sehr jung من خیلی جوانم. حالا با من تکرار کنین. gut aussehend خوشتیپ. hübsch زیبا. schön زیبا. hässlich زشت. süß شیرین. niedlich جذاب. jung جوان. تا اینجای کار کل جمله و کلمه یاد گرفتیم که بتونیم یکی رو توصیف کنیم به آلمانی. حالا بیایم با مثال یه نفر رو توصیف کنیم. Der Mann ist groß und hat kurze blonde Haare. یعنی آن مرد قد بلندی دارد و موهای بلند کوتاهی دارد. Er hat eine runde Brille. او یک عینک گرد دارد. Der Mann trägt einen blauen Anzug mit weißem Hemd und roter Krawatte. میگه او کت و شلوار آبی با پیراهن سفید و کراوات قرمز پوشیده است. Dazu trägt er braune Schuhe. کفش‌های قهوه‌ای هم می‌پوشد. In seiner rechten Hand hält er einen alten Aktenkoffer. میگه در دست راستش یک کیف قدیمی نگه داشته است. Er sieht jung aus. او جوان به نظر می رسد. یه بار دیگه میخونم، لطفاً با دقت گوش بدین. Der Mann ist groß und hat kurze blonde Haare. Er hat eine runde Brille. Der Mann trägt einen blauen Anzug mit weißem Hemd und roter Krawatte. Dazu trägt er braune Schuhe. In seiner rechten Hand hält er einen alten Aktenkoffer. Er sieht jung aus. مثال دوممون راجع به یه دختره. Das Mädchen hat lange dunkle Haare. آن دختر موهای بلند و تیره‌ای دارد. Welche zu einem Zopf geflochten sind. که به صورت دومسبی بافته شدند.
Sie hat kleine runde Ohrringe. او گوشواره های گرد و کوچکی دارد. Ihre Augen sind blau. چشمانش آبی است. Sie trägt ein blaugrün gestreiften Pullover und einen weißen Rock. میگه که او یک ژاکت راه آبی و سبز و یک دامن سفید پوشیده است. Dieser geht bis zu den Knien. این یکی تا زانو می باشد. Sie trägt keine Schuhe. او کفش نپوشیده است. Sie ist barfuß. او پا برهنه است. یه بار دیگه میخونم. Das Mädchen hat lange, dunkle Haare, welche zu einem Zopf geflochten sind. Sie hat kleine, runde Ohrringe. Ihre Augen sind blau. Sie trägt ein blau-grün gestreiften Pullover und einen weißen Rock. Dieser geht bis zu den Knien. Sie trägt keine Schuhe. Sie ist barfuß. مثال بعدیمون هم راجع به یه مردیه که میخوایم توصیفش کنیم. Der Mann sieht sehr alt aus. یعنی آن مرد بسیار پیر به نظر میرسد. In einer Hand hält er einen Gehstock. در یک دست او یک عصا نگه داشته است. Er hat nur noch wenige graue Haare. او فقط چند تا موی خاکستری دارد. Trotz seiner vielen Falten sieht er sehr sympathisch aus. با وجود چین و چروک‌های زیاد او بسیار دوست داشتنی و مهربان به نظر می رسد. Er trägt ein kariertes Hemd mit rotem Muster und dazu eine braune Hose. او یک پیراهن چارخانه با طرح قرمز و شلوار قهوه‌ای پوشیده است. یک بار دیگه میخونم، با دقت گوش کنید. Der Mann sieht sehr alt aus. In einer Hand hält er einen Gehstock. Er hat nur noch wenige graue Haare. Trotz seiner vielen Falten sieht er sehr sympathisch aus. Er trägt ein kariertes Hemd mit rotem Muster und dazu eine braune Hose. حالا از شما هم میخوام برام توی کامنتار رنگ چشم و رنگ موهاتون رو به آلمانی بنویسید. Wohin gehen wir؟ یعنی ما به کجا میریم؟ Wohin gehen wir؟ ما به کجا میریم؟ Wohin gehen wir? Wohin یعنی به کجا. Gehen رفتن. Wir ما. Wohin gehen wir؟ ما به کجا میریم؟ Wohin gehen wir? Wir gehen ins Kino. یعنی ما به سینما میریم. Wir gehen ins Kino. ما به سینما میریم. Wir gehen ins Kino. Wir یعنی ما. Gehen میرویم. ins Kino به سینما. کینو میشه سینما. کینو سینما. Wir gehen ins Kino. Wir gehen ins Kino. Wohin gehen wir؟ ما به کجا میریم؟ Wir gehen ins Kino. ما به سینما میریم. Wir gehen ins Kino. Wo essen wir؟ کجا غذا میخوریم؟ Wo essen wir? Wo essen wir؟ کجا غذا میخوریم؟ Wo یعنی کجا. essen غذا خوردن. Wir ما. Wo essen wir? Wo essen wir? Wir essen in einem Restaurant. یعنی ما در رستوران غذا میخوریم. Wir essen in einem Restaurant. ما در یک رستوران غذا میخوریم.
Wir essen in einem Restaurant. wir یعنی ما. essen غذا میخوریم. این در. einem یک. رستوران رستوران. Wir essen in einem Restaurant. ما در یک رستوران غذا میخوریم. Wir essen in einem Restaurant. Wo essen wir? کجا غذا میخوریم؟ Wir essen in einem Restaurant. ما در یک رستوران غذا میخوریم. Wir essen in einem Restaurant. Wo trinkst du Kaffee? یعنی کجا قهوه می نوشی؟ Wo trinkst du Kaffee? کجا قهوه می نوشی؟ Wo trinkst du Kaffee? Wo یعنی کجا. trinkst یعنی می نوشی. Du تو. کافی قهوه. Wo trinkst du Kaffee? کجا قهوه می نوشی؟ Wo trinkst du Kaffee? Ich trinke Kaffee in einem Café. یعنی من در کافه قهوه می نوشم. Ich trinke Kaffee in einem Café. Ich trinke Kaffee in einem Café. من در کافه قهوه می نوشم. Ich یعنی من. trinke می نوشم. کافی قهوه. این در einem یک کافه. کافی شاپ کافه. Ich trinke Kaffee in einem Café. Ich trinke Kaffee in einem Café. Wo trinkst du Kaffee? یعنی کجا قهوه می نوشی؟ Ich trinke Kaffee in einem Café. من در کافه قهوه می نوشم. Ich trinke Kaffee in einem Café. Wo trinkt man Wein? یعنی کجا شراب می نوشی؟ Wo trinkt man Wein? کجا شراب می نوشی؟ Wo trinkt man Wein? Wo یعنی کجا. trinkt man. trinkt یعنی در واقع نوشیدن از trinken میاد. مانند فعل نوشیدنه. واین میشه شراب. Wo trinkt man Wein? Wo trinkt man Wein? Ich trinke Wein an der Bar. یعنی من در بار شراب می نوشم. Ich trinke Wein an der Bar. Ich trinke Wein an der Bar. من در بار شراب می نوشم. Ich یعنی من. trinke می نوشم. Wein شراب. An der Bar. Bar یعنی بار. Ich trinke Wein an der Bar. Ich trinke Wein an der Bar. Wo trinkt man Wein? کجا شراب می نوشی؟ Ich trinke Wein an der Bar. من در بار شراب می نوشم. Ich trinke Wein an der Bar. Das Kino. سینما. Das Kino. سینما. کینو میشه سینما. Das آرتیکلشه. Das Kino. مثلا Wir gehen ins Kino. ما به سینما می رویم. Das Restaurant یعنی رستوران. Das Restaurant رستوران. برای مثال Wir essen in einem Restaurant. ما در یک رستوران غذا می خوریم. رستوران که میشه همون رستوران. Das هم آرتیکلشه. Das Café یعنی همون کافه خودمون. Das Café کافه خودمونه. مثلا ins Café gehen یعنی به کافه رفتن. Die Bar بار. Die Bar میشه بار. Die Bar بار. Das Kino سینما. Das Restaurant رستوران. Das Café کافه. Die Bar بار. Wo schwimmst du? کجا شنا میکنی؟ Wo schwimmst du?
کجا شنا میکنی؟ Wo schwimmst du? wo یعنی کجا. schwimmst شنا میکنی. du تو. wo schwimmst du تو کجا شنا میکنی؟ Wo schwimmst du? ich schwimme im Schwimmbad یعنی من در استخر شنا میکنم. ich schwimme im Schwimmbad من در استخر شنا میکنم. Ich schwimme im Schwimmbad. ich یعنی من. schwimme شنا میکنم. im در. Schwimmbad استخر. ich schwimme im Schwimmbad. Ich schwimme im Schwimmbad. wo schwimmst du کجا شنا میکنی؟ ich schwimme im Schwimmbad من در استخر شنا میکنم. Ich schwimme im Schwimmbad. wo werden wir uns treffen کجا همدیگر را ملاقات کنیم؟ wo werden wir uns treffen کجا همدیگر را ملاقات کنیم؟ Wo werden wir uns treffen? wo یعنی کجا. werden معنی شدن میده به تنهایی. wir یعنی ما. uns یعنی همدیگر رو یه جورایی. treffen ملاقات کردن. wo werden wir uns treffen کجا همدیگر رو ملاقات کنیم؟ Wo werden wir uns treffen? wir treffen uns im Museum یعنی همدیگر رو در موزه ملاقات میکنیم. wir treffen uns im Museum همدیگر را در موزه ملاقات میکنیم. Wir treffen uns im Museum. wir یعنی ما. treffen ملاقات کردن. uns همدیگر رو. im در. museum موزه. wir treffen uns im Museum. Wir treffen uns im Museum. wo werden wir uns treffen کجا همدیگر ملاقات کنیم؟ wir treffen uns im Museum همدیگر را در موزه ملاقات میکنیم. Wir treffen uns im Museum. schwimmen شنا کردن. schwimmen شنا کردن. مثلا ich schwimme im Schwimmbad یعنی من در استخر شنا میکنم. treffen ملاقات کردن. treffen ملاقات کردن. treffen wir treffen uns یعنی ما همدیگر رو ملاقات میکنیم. wir treffen uns. das Museum یعنی موزه. museum موزه. آرتیکلش هم میشه das Museum موزه. برای مثال wir treffen uns im Museum یعنی ما همدیگر را در موزه ملاقات میکنیم. wir treffen uns im Museum ما همدیگر را در موزه ملاقات میکنیم. das Schwimmbad استخر. das Schwimmbad استخر. Schwimmbad میشه استخر. das آرتیکلشه. مثلا ich schwimme in Schwimmbad یعنی من در استخر شنا میکنم. ich schwimme im Schwimmbad من در استخر شنا میکنم. schwimmen شنا کردن. treffen ملاقات کردن. das Museum موزه. das Schwimmbad استخر. wohin willst du gehen یعنی کجا میخوای بری؟ wohin willst du gehen کجا میخوای بری؟ Wohin willst du gehen? wohin یعنی به کجا. willst میخوای. du تو. gehen بری. wohin willst du gehen کجا میخوای بری؟ Wohin willst du gehen? ich möchte ins Theater gehen یعنی من میخوام برم تئاتر. ich möchte ins Theater gehen من میخوام برم تئاتر. Ich möchte ins Theater gehen. ich یعنی من. möchte میخوام. ins به. Theater یعنی تئاتر. gehen
برم. Ich möchte ins Theater gehen. من میخوام برم تئاتر. Ich möchte ins Theater gehen. Wohin willst du gehen? به کجا میخوای بری؟ Ich möchte ins Theater gehen. من میخوام برم تئاتر. Ich möchte ins Theater gehen. Wo sind die Gemälde? یعنی نقاشی ها کجان؟ Wo sind die Gemälde? نقاشی ها کجان؟ Wo sind die Gemälde? Wo کجا؟ sind هستند. Die Gemälde نقاشی ها. Wo sind die Gemälde? Wo sind die Gemälde? Sie sind in der Ausstellung. یعنی آنها در نمایشگاه هستند. Sie sind in der Ausstellung. آنها در نمایشگاه هستند. Sie sind in der Ausstellung. Sie یعنی آنها sind هستند. In der در Ausstellung نمایشگاه. Sie sind in der Ausstellung. Sie sind in der Ausstellung. Wo sind die Gemälde? یعنی نقاشی ها کجان؟ Sie sind in der Ausstellung. آنها در نمایشگاه هستند. Sie sind in der Ausstellung. wollen خواستن. wollen خواستن. wollen برای مثال Wir wollen ins Kino gehen. ما میخوایم بریم به سینما. gehen رفتن. gehen رفتن. gehen Ich gehe ins Restaurant. یعنی من به رستوران میرم. gehen رفتن. wollen خواستن. Das Theater تئاتر. Das Theater تئاتر. Wir wollen ins Theater gehen. ما میخوایم به تئاتر بریم. Das Theater تئاتر. Die Ausstellung نمایشگاه. Die Ausstellung نمایشگاه. Die Ausstellung. Ich möchte in der Ausstellung gehen. Ausstellung میشه نمایشگاه. آرتیکلش دی هست. wollen خواستن. gehen رفتن. Das Theater تئاتر. Die Ausstellung نمایشگاه. wo یعنی کجا. wo کجا یک حرف پرسشیه. مثلا wo bist du یعنی تو کجایی. wo bist du تو کجایی. حالا wohin میشه به کجا. wohin به کجا. wohin به کجا. اینم حالا بهتون میگم وها هم میشد از کجا. wohin به کجا. wohin gehst du به کجا میری. essen خوردن. essen خوردن. wo essen wir کجا غذا میخوریم. trinken نوشیدن. trinken نوشیدن. wo trinken wir Wein کجا شراب می نوشیم. trinken نوشیدن. wo کجا. wohin به کجا. essen غذا خوردن. trinken نوشیدن. تو کامنت ها برام مکان مورد علاقتون رو به آلمانی بنویسید. Dieser Tisch ist aus Holz. یعنی این میز از چوب است. Dieser Tisch ist aus Holz. این میز از چوب است. منظور جنسشه. Dieser Tisch ist aus Holz. Dieser یعنی این. Tisch یعنی میز. ist هست. aus از. Holz چوب. Dieser Tisch ist aus Holz. این میز از چوب است. Dieser Tisch ist aus Holz. Der Spiegel ist aus Glas. یعنی آینه از شیشه ساخته شده یا از شیشه است. Der Spiegel ist aus Glas. آینه از شیشه است یا از شیشه ساخته شده. Der Spiegel ist aus Glas.
Der Spiegel یعنی آینه. شپیگل میشه آینه. Der آرتیکلشه. ist یعنی هست. aus از گلاس همون شیشه است. Der Spiegel ist aus Glas. Der Spiegel ist aus Glas. Dieser Tisch ist aus Holz. یعنی این میز از چوب است. Der Spiegel ist aus Glas. این آینه از شیشه است. Der Spiegel ist aus Glas. Der Tisch یعنی میز. تیش میشه میز. Der آرتیکلشه. Der Tisch میز. Der Tisch میز. Dieser Tisch ist aus Holz. این میز از چوب است. Der Spiegel آینه. Spiegel آینه. آرتیکلش هم der هست. Der Spiegel آینه. مثلا Der Spiegel ist aus Glas. یعنی آینه از شیشه است. Der Tisch میز. Der Spiegel آینه. Das Holz چوب. Das Holz چوب. خود هولز میشه چوب. das هم آرتیکلشه. Das Holz مثالمون چی بود؟ Dieser Tisch ist aus Holz. این میز از چوب است. Das Holz. Das Glas یعنی شیشه. Das Glas شیشه. گلاس که میشه شیشه. das هم آرتیکلشه. مثالمون بود Der Spiegel ist aus Glas. یعنی آینه از شیشه ساخته شده است. Das Glas. Der Tisch میز. Der Spiegel آینه. Das Holz چوب. Das Glas شیشه. Das Auto ist aus Metall. یعنی ماشین از فلز است. Das Auto ist aus Metall. ماشین از فلز ساخته شده است. Das Auto ist aus Metall. آوتو میشه ماشین. Das Auto ماشین. ist یعنی هست. aus از Metall فلز. Das Auto ist aus Metall. ماشین از فلز ساخته شده است. Das Auto ist aus Metall. Die Puppe besteht aus Kunststoff. یعنی عروسک از پلاستیک درست شده است. Die Puppe besteht aus Kunststoff. Die Puppe یعنی عروسک. besteht ساخته شده. aus از Kunststoff پلاستیک. Die Puppe besteht aus Kunststoff. عروسک از پلاستیک درست شده است. Die Puppe besteht aus Kunststoff. Die Puppe besteht aus Kunststoff. عروسک از پلاستیک ساخته شده. Die Puppe besteht aus Kunststoff. Das Auto ist aus Metall. ماشین از فلز است. Die Puppe besteht aus Kunststoff. عروسک از پلاستیک درست شده است. Die Puppe besteht aus Kunststoff. Das Auto یعنی ماشین. آوتو میشه ماشین. das هم آرتیکلشه. Das Auto ماشین. برای مثال Das Auto ist aus Metall. یعنی ماشین از فلز است. Das Auto ماشین. Die Puppe عروسک. Puppe عروسک. Die Puppe عروسک. دی آرتیکلشه. مثلا Die Puppe besteht aus Kunststoff. یعنی عروسک از پلاستیک درست شده. Die Puppe عروسک. Das Auto ماشین. Die Puppe عروسک. Das Metall فلز. Das Metall فلز. Das Metall فلز. مثلا Das Auto ist aus Metall. یعنی ماشین از فلز است. Das Auto ist aus Metall. Das پس چی شد؟ Das Metall فلز. Das Plastik میشه همون پلاستیک یا Kunststoff
پلاستیک. جفتشون هم به معنای پلاستیکن. یا میتونیم بگیم das پلاستیک یا میتونیم بگیم Kunststoff پلاستیک. Kunststoff پلاستیک همون معنی رو میدن. مثلا Die Puppe ist aus Kunststoff یعنی عروسک از پلاستیکه. Das Auto ماشین، Die Puppe عروسک، Das Metall فلز، Das Plastik یا Kunststoff. Meine Ohrringe sind aus Silber یعنی گوشواره‌های من از نقره هستند. Meine Ohrringe sind aus Silber. Meine Ohrringe sind aus Silber. گوشواره‌های من از نقره ساخته شدن یا از نقره هستند. Meine Ohrringe گوشواره‌های من. Mein مالکیت داده بهش. Ohrringe یعنی گوشواره. Ohrringe sind هستند aus از Silber نقره. Meine Ohrringe sind aus Silber. Meine Ohrringe sind aus Silber. Mein Ring ist aus Gold. یعنی انگشتر من از طلا است. Mein Ring ist aus Gold. Mein Ring ist aus Gold. انگشتر من طلاست. Mein Ring یعنی انگشتر من. Mein مالکیت داده. Ring یعنی حلقه انگشتر. Ist یعنی هست. Aus از Gold طلا. Mein Ring ist aus Gold. Mein Ring ist aus Gold. انگشتر من از طلاست. Meine Ohrringe sind aus Silber. گوشواره‌های من از نقره هستند. Mein Ring ist aus Gold. انگشتر من طلاست. Mein Ring ist aus Gold. Die Ohrringe گوشواره. Ohrringe گوشواره. Die Ohrringe. مثلا Meine Ohrringe sind aus Silber. گوشواره‌های من نقره هستند. Die Ohrringe گوشواره. Der Ring انگشتر حلقه. Der Ring انگشتر حلقه. برای مثال Mein Ring ist aus Gold. حلقه من طلاست. Der Ring انگشتر. Das Silber نقره. Silber نقره. Das Silber نقره. Die Ohrringe sind aus Silber یعنی گوشواره ها از نقره هستند. Die Ohrringe گوشواره. Der Ring انگشتر. Das Silber نقره. Das Gold طلا. Das Gold طلا. Das Gold. مثلا Mein Ring ist aus Gold یعنی انگشتر من از طلاست. پس چی شد؟ Das Gold میشه طلا. Die Ohrringe گوشواره. Der Ring حلقه یا انگشتر. Das Silber نقره. Das Gold طلا. Das Buch ist aus Papier یعنی کتاب از کاغذ ساخته شده. Das Buch ist aus Papier. Das Buch ist aus Papier. کتاب از کاغذ است یا از کاغذ ساخته شده است. Das Buch یعنی کتاب. Buch کتاب. Das هم آرتیکلشه. Ist هست. Aus از Papier کاغذ. Das Buch ist aus Papier. کتاب از کاغذ است. Das Buch ist aus Papier. Meine Jacke ist aus Leder. یعنی ژاکت من از چرم است. Meine Jacke ist aus Leder. ژاکت من از چرم است. Meine Jacke ist aus Leder. Meine Jacke یعنی ژاکت من. Mein مالکیت داده. Jacke یعنی ژاکت.
ist هست aus از Leder چرم Meine Jacke ist aus Leder ژاکت من چرم است Meine Jacke ist aus Leder. Das Buch ist aus Papier کتاب از کاغذ ساخته شده Meine Jacke ist aus Leder ژاکت من چرم است Meine Jacke ist aus Leder. Das Buch کتاب Buch میشه کتاب Das Buch برای مثال Das Buch ist aus Papier کتاب از کاغذ ساخته شده Das Buch کتاب Die Jacke ژاکت Jacke ژاکت Die Jacke مثال Die Jacke ist aus Leder یعنی ژاکت چرم است Die Jacke ژاکت Das Buch کتاب Die Jacke ژاکت Das Papier کاغذ Das Papier کاغذ Das Buch ist aus Papier کتاب از کاغذ ساخته شده است Papier کاغذ Das Leder چرم Das Leder چرم Leder چرم Die Jacke ist aus Leder ژاکت چرم است Leder چرم Das Buch کتاب Die Jacke ژاکت Das Papier کاغذ Das Leder چرم Deine Hose ist aus Stoff یعنی شلوار تو از پارچه است Deine Hose ist aus Stoff شلوارت از پارچه است Deine Hose ist aus Stoff. Deine Hose ist aus Stoff شلوارت از پارچه است Deine Hose شلوارت شلوار تو Deine مالکیت داده Hose یعنی شلوار ist هست aus از Stoff پارچه Deine Hose ist aus Stoff شلوارت از پارچه است Deine Hose ist aus Stoff. Dein Schal ist aus Seide شال تو از ابریشم است Dein Schal ist aus Seide یعنی شال تو از ابریشم ساخته شده است Dein Schal ist aus Seide. Dein Schal شال تو Dein مالکیتشه شال یعنی شال ist هست aus از Seide ابریشم Dein Schal ist aus Seide شال تو از ابریشم درست شده است Dein Schal ist aus Seide. Deine Hose ist aus Stoff شلوار تو از پارچه است Dein Schal ist aus Seide شال تو از ابریشم است Dein Schal ist aus Seide. Die Hose شلوار Die Hose شلوار Hose شلوار مثلا Deine Hose ist aus Stoff شلوار تو از پارچه است Die Hose شلوار Der Schal شال روسری Der Schal شال Der Schal Dein Schal ist aus Seide یعنی شال تو از ابریشم است Die Hose شلوار Der Schal شال Der Stoff پارچه Der Stoff پارچه Stoff پارچه Die Hose ist aus Stoff شلوار از پارچه است Die Seide ابریشم Die Seide ابریشم Seide ابریشم Der Schal ist aus Seide شال از ابریشم است Die Seide ابریشم Die Hose شلوار Der Schal شال Der Stoff پارچه Die Seide ابریشم Die Statue ist aus Stein یعنی مجسمه از سنگ است Die Statue
ist aus Stein. مجسمه از سنگ است. Die Statue ist aus Stein. Statue میشه مجسمه. دی آرتیکلشه. Die Statue ist هست aus از Stein یعنی سنگ. Stein سنگ. Die Statue ist aus Stein یعنی مجسمه از سنگ است. Die Statue ist aus Stein. Es besteht aus Ton. از خاک رس درست شده است. Es besteht aus Ton. Es besteht aus Ton. از خاک رس ساخته شده است. Es besteht یعنی ساخته شده است. aus از Ton خاک رس. Es besteht aus Ton. Es besteht aus Ton. Die Statue ist aus Stein. مجسمه از سنگ است. Es besteht aus Ton. از خاک رس ساخته شده است. Es besteht aus Ton. Die Statue مجسمه. Die Statue مجسمه. Statue مثلا Die Statue ist aus Stein. مجسمه از سنگ ساخته شده است. Die Statue مجسمه. Der Stein سنگ. Der Stein سنگ. Stein میشه سنگ. Die Statue ist aus Stein یعنی مجسمه از سنگ ساخته شده است. Stein سنگ. Der Ton خاک رس. Ton میشه خاک رس. Der Ton خاک رس. Es besteht aus Ton از خاک رس ساخته شده است. Der Ton خاک رس. bestehen تشکیل شدن. bestehen ساخته شدن، تشکیل شدن. bestehen مثلا es besteht aus Ton از خاک رس تشکیل شده است، از خاک رس ساخته شده است. bestehen. Die Statue مجسمه. Der Stein سنگ. Der Ton خاک رس. bestehen تشکیل شدن، ساخته شدن. حالا میخوایم سوال بپرسیم. مثلا بپرسیم فلان چیز چه جنسیه؟ چه جنسی داره؟ مثلا داریم میریم خرید کنیم، میخوایم بگیم این میز جنسش چیه؟ میپرسیم aus welchem Material ist der Tisch؟ این میز از چه جنسیه؟ Aus welchem Material ist der Tisch? Aus welchem Material ist der Tisch؟ میز از چه جنسیه؟ Aus welchem Material ist der Tisch؟ حالا مثلا aus welchem Material رو میگیم، aus welchem Material ist، بعدش اون جنسی که میخوایم بپرسیم رو میپرسیم. Aus welchem Material ist das T-Shirt؟ یعنی تیشرت از چه جنسیه؟ Aus welchem Material ist das T-Shirt? Aus welchem Material ist das T-Shirt؟ تیشرت از چه جنسیه؟ بچه ها اینو تو کامنت ها جواب بدین بهم. بگین که تیشرت از چه جنسیه؟ جوابشو میخوام. Aus welchem Material ist das T-Shirt؟ تیشرتتون از چه جنسیه؟ اینو برام بنویسید تو کامنت ها، به آلمانی البته. Aus welchem Material ist das T-Shirt?